Maschine wäscht nahezu geräuschlos. Man hört nur, wie die Wäsche darin rumeiert. Und beim Schleudern ist es genauso, kann ich Ihnen sagen. Ich habe die leider im Waschkeller stehen und hatte vorhin kein Handy dabei beim ersten Waschgang. Ich werde ein Video eventuell nachreichen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Ja, auch das Schleudergeräusch ist wirklich sehr, sehr human. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Diese Probleme.